Ehrenbruder Iratsch. Was soll ich zum Iratsch noch sagen? Er macht wirklich die geilsten Street-Pranks in ganz Deutschland und natürlich auch in der Schweiz. Ich meine, wer? Flavio Stucki? Ich weiß nicht, wer das ist. Ich weiß nicht, wer das ist. Gopf, Stucki, mach auch mehr Videos und mach so geile Street-Comedy-Videos wie die Iratsch. Das braucht es in der Schweiz und du bist wirklich die Person, die das genauso gut könnte wie die Iratsch. Also, mach Abfahrt. So, Iratsch, Kuss-Prank geht fast schief, aber nur fast. Let's go. Hallo, guten Tag. Eine Frage. Ich suche sowas wie ja, eine Pizzeria, wo ich eine Pizzeria? Ja, wo ich eine Pizza essen kann. Pass auf, jetzt gehst du hier runter. Ja. Also da über die Straße weg, der Seite. Haben die da auch Pommes? Pommes? Ah, nee, Pommes kriegst du da, da hast du hier so. Wissen Sie auch, wo ich einen Kaffee trinken kann? Also ich weiß jetzt zuerst nur so, sonst musst du mal ein bisschen rumgucken, wo du Kaffee kriegen kannst. Weißt du nicht, wo ein Starbucks ist? Nee. Ja, ich habe zum ersten Mal immer. Starbucks? Starbucks. Hörst du zum ersten Mal? Ja. Also den Namen höre ich zum ersten Mal. Na, hör mal! Ja, doch, wirklich. Ich glaub dir das. Gehst ja, du auch aber mal dahin? Nö. Na, hör mal! Nein, ich geh da Kaffee trinken. Na, hör mal! Legende, der Typ. Legende einfach. Ganz kurze Frage. Ich suche einen Starbucks. Starbucks? Nee, ich habe gehört, irgendwo im Limbecker Platz soll doch einer sein. Berliner Platz. Ja, genau. Berliner Platz. Ja, genau. Zwei oder drei Etagen. Ah, okay, danke. Bitte. Danke. Tschüss. Ja. Okay. Okay. Okay, ich muss jetzt gehen. Ich muss da lang. Ich muss mal Post Okay, ich muss aber da lang, okay? Hey. Ich muss jetzt da lang. Nein. Ich habe einen Termin. Ich muss jetzt wirklich gehen. Lass mich bitte gehen jetzt. Lass mich bitte gehen jetzt. Was? Bitte, lass mich einfach gehen, bitte. Oh Mann, oh, das ist ja- Lass mich bitte einfach gehen, okay? Was meinst du? Lass mich bitte einfach gehen, okay? Lass mich gehen. Ja. Okay, alles klar, danke, ne? Ciao. So, ich weiß auch nicht, wie der das macht. Ich könnte niemals so lang einfach die hure Rolle beibehalten. Iratsch, also Kuss. Hier seid ihr! Oh, sorry, ich dachte hier. Peter? Oh, sorry, ich dachte, wäre Peter. Wie heißt du? Karl-Heinz. Wie? Karl-Heinz. Nein, jetzt echt? Karl-Heinz? Ja. Ich heiße auch Karl-Heinz. Hi. Nee, also höre ich zum ersten Mal jetzt. Karl-Heinz heißt du zum ersten Mal? Nein, nein, nein. Das mit dem Kaffee, mit dem. Was mit dem Kaffee? Wo du sagtest, Starbucks oder was? Von Kaffee habe ich nicht geredet. Nee, ach so. Nee, nee. Was für ein Kaffee? Nee, weil du sagtest, du wolltest einen Kaffee trinken oder was? Ich trinke keinen Kaffee, ich trinke Tee. Ja, ich saufe hier mehr Kaffee als den Tee. Gut, trinke ich zwischendurch auch mal so ein bisschen Tee, aber mehr Pfefferminztee so in der Richtung. Okay. Aber sonst immer Kaffee. Hält gesund. Ich trinke keinen Kaffee, okay? Ne? Ja. Ich hatte mal eine schlechte Erfahrung mit Kaffee. Ja? Ja. Also ich hatte mal einen Freund, der hat ein bisschen Kaffee getrunken und der war wohl so richtig heiß. Und dann hat sich in der Lunge alles zerfressen, weil der zu heiß war. Ja, ich sollte mir ja auch Karl-Heinz, kann ich dir was sagen? Nee. Ja, ich schieß los, komm. Karl-Heinz. Wenn du schon mal einmal dran bist, dann... Okay, Karl-Heinz. Karl-Heinz, das ist ein absoluter Ehrenmann. Er lässt einfach zu. Er ist der Psychologe, der Psychiater, der Paarberater für alle in Deutschland. Karl-Heinz, zu dem müsst ihr gehen. Ich hab diesen Freund nie wieder gesehen, weißt du? Das Ja, war wirklich ein klar, guter weil Freund. das hier alles, der ganze Kehlkopf und dann alles. War alles weg. Ja. Die mussten dann seinen Körper abnehmen. Ja. Das war danach nur noch ein Kopf. Ja. Und den haben die in so einem Glaskasten gehalten. Also der war noch lebendig. Das Gehirn hat funktioniert. Ärzte haben gesagt, der wird auch ganz normal weiterleben können, halt nur ohne Körper. Ja, das ist scheiße. Ja, das Das ist scheiße, ne? Oh, Karl-Heinz. Aber ich muss schon sagen, er ist wirklich sympathisch, der Karl-Heinz. Vielleicht spielt er einfach nur mit, weil er einfach Angst hat. Würde ich auch so machen. War scheiße. Entschuldigung, ganz kurze Frage, ich suche einen Starbucks. Wisst ihr, wo ein Starbucks ist? Also es gibt zwei Möglichkeiten. Entweder Sie gehen jetzt da runter, da. Ach, da ist doch die Limbecker Platz. Genau, Limbecker Platz, dann links und dann einfach geradeaus und dann im Limbecker Platz. In der zweiten Etage. Also ganz oben. Nee, Limbecker Platz, da war ich gerade. Ich habe gehört, irgendwo soll noch mitten, also quasi mitten in der Stadt soll ein Starbucks sein. Kann ich Ihnen leider nicht sagen. Ich kenne mich hier nicht so sehr aus. Kennst du nur den am Limbecker Platz? Und Ja, am Hauptbahnhof. Also wie komme ich zum Limbecker Platz? Sie gehen geradeaus, dann sehen Sie da hinten die Aber auch der Limbecker Platz. Ich bin noch nie dort, wo wohnt, ich glaube, zu Essen oder so. Aber der Limbecker Platz. Der Limbecker Platz. Ich kenne den Platz. Und wenn ich dort bin, dann gehe ich erstmal zum Limbecker Platz, man kennt ihn. Laden, der heißt EMP, dann gehen Sie da links. Ja, den sehe ich. Dann gehen Sie weiter geradeaus, einfach die ganze Zeit, und dann ist irgendwann der Limbecker Platz. Einfach da, einfach links und dann geradeaus, die ganze Zeit nur. Und dann im Obergeschoss beim Limbecker Platz. Und der Freund von ihr hat noch nicht das einziges Wort gedroppt. Aber der Freund, lebt der innerlich noch? Weil, also da, viel Leben sehe ich da innen nicht. Vielleicht hat er zu viel Kaffee gesoffen und der Kopf hat er müssen amputieren. Ja, scheiß Leben so, ne? Ja, das ist scheiße. Aber ist der Starbucks nicht unten? Nein, der ist oben. McDonald's, gibt's das da auch im Limbecker Platz? Oder? Ja, das ist unten. Das ist unten am Limbecker. Nein, aber das würde ich ja mal. Das ist am Limbecker Platz. Sie gehen rein und dann gehen Sie die Rolltreppe runter und da ist direkt McDonald's. Hauptbahnhof nehmen. Ja. Wenn, dann würde ich lieber am Haupt. Ja, da geht sie dann einfach da lang Richtung Hauptbahnhof und der Hauptbahnhof ist das erste Restaurant am Hauptbahnhof. Hauptbahnhof, okay, dann gehe ich einfach in die Richtung und dann finde ich es direkt, oder? Genau. Einfach. Alles klar. Tschüss. Kein einziges Wort, wie kann man einfach nicht null Wörter droppen? Der Freund, also ganz ehrlich, vielleicht ist er auch taubstumm, aber da habe ich nichts dagegen. No front. Ah doch, er kann reden, er hat da gerade geredet. So, ich werde mal weiter. Karl-Heinz, alles klar. Ich wünsche dir auf jeden Fall was, ne? Ja. Das war echt ein gutes Gespräch mit dir, hat mir echt gefallen. Ja, das ist schon. Ich wollte dich einfach auch mal fragen, wollen wir uns vielleicht auch mal öfters treffen oder so? Wollen wir mal gucken. Wenn ich jetzt momentan habe ich nur ein paar Laufereien am Arsch. Aber kein Problem. Aber so auf Gay-Basis, meine ich. Ja, ach so. Ist das okay? Ja. Einfach ab und zu mal so treffen auf Gay-Basis? Naja, können wir machen. Ich Alles bin ja klar. meistens so hier vorne. Wenn nicht, sitze ich bei Backbord drin, trinke da meinen Kaffee. Karl-Heinz, ich hole dich da raus, dann machen wir Gay-Action. Na, mal Okay? gucken. Bist du dabei? Mal sehen, klar. Alles klar, Okay. Karl-Heinz. Okay. Ich wünsche dir was, ne? Alles klar, danke. Aber geh mal nach Starbucks, okay? So, Jungs. Oh nee, nee, der Karl-Heinz, Mann. Aber wirklich, Kuss geht zum Karl-Heinz raus. Kennt ihr euch hier ein bisschen aus? Nicht so richtig. Kommt ihr von hier? Ne, wir kommen aus Marl. Okay, kein Thema. Ich suche die, aber kennt ihr vielleicht die Wilhelmstraße? Wilhelm. Wilhelmstraße. Ja, sag mir nichts. Okay. Du kennst ja aber die Eisfläche, da siehst du, ne? Eis, ja, da. Ja, wenn du da quasi links gehst und da zwischen Berlitz und so einer Bäckerei, da gehst du rein, dann biegst du rechts ab, dann ungefähr zwei Häuserblocks. Du fragst mich doch gerade, oder? Hm? Du fragst doch gerade nicht nach dem Weg, oder? Ich will dir nur dir sagen, wo die Wilhelmstraße ist. Ich weiß, ich wollte eigentlich zum Limbecker Platz, weißt du? Ja, aber die Wilhelmstraße, die ist wirklich, das ist, wenn du die zu Fuß nicht Ja, aber irgendwie, ich weiß nicht, wieso ich das denke, aber irgendwie kennen doch die zwei Homies den. Sie lachen so ein bisschen schon seit am Anfang. Ich weiß nicht, aber einfach Vermutung. erreichst, kannst du auch einen Bus nehmen. Aber So. eigentlich lohnt sich das nicht, weil du brauchst für einen Bus so 12 Minuten und zu Fuß vielleicht nur so 8 oder so. Also ich würde euch empfehlen zu laufen. Laufen, ja. Okay, danke schön. Also weißt du, wo die Wilhelmstraße jetzt ist? Ja. Ich glaube schon. Wo gehst du jetzt hin? Geradeaus auf jeden Fall, denke ich. Ja. Und dann rechts. Nein, links, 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 an der links. Eisfläche. Sorry, links. Und links und dann geradeaus. Du gehst jetzt zur Wilhelmstraße, okay? Jetzt? Okay. Jetzt? Also die ist einfach da. Und wenn du zwischen der Eisfläche bist und der Bäckerei, Berlitz Bäckerei, das ist echt nicht zu übersehen. Ich war selbst noch nicht da, aber ich habe wirklich gehört, das ist ganz einfach zu finden. Einfach da lang gehen, zwischen Bäckerei, zwischen Berlitz, Straße geradeaus, rechts, zwei Blocks weiter. Wenn ihr es nicht findet, fragt einfach jemand. Mach ich, mach ich. Dankeschön. Wie heißt du? Ich heiße Wael. Wie? Wael. Was ist das für ein Name? Libanesisch. Wie heißt du denn? Jetzt bist du zu mir im Straßenverkehr. Jetzt? Ja. Alles klar. Danke dir, ne? Aber wirklich so eine Legende, wie der einfach so ein Pokerface kann drauf haben. Hey, Nicola, nein, das ist nicht gestellt. Also, so viel, was ich weiß, und ich habe schon viele Pranks und so jetzt über die Jahre bei YouTube so mitverfolgt und der ist nicht fake. Null. Und darum ist es eben so geil, weil es eben nicht fake ist und real ist. Darum ist es eben so geil. Aber vielleicht habt ihr zwei ihn kennt. Das kann sein. Aber das war nur eine Vermutung von mir. Der Rest ist aber real. Kurze Frage. Ja, bitte schon. Darf ich dich einmal küssen? Küssen? Ich wollte ihn küssen. Küssen. Warum? Ich finde, er ist ganz hübsch. Wirklich? Ja. Ja. Ja, Lapi gier, benim bu konuyu. No. Ist egal. War nur Spaß. Ja, alles gut, alles gut. Wir haben nur Spaß gemacht. Ist okay, wenn du mit dem Video bist? Wir machen nur Spaß. Okay? Alles klar. Was für ein Typ! Er hat ihm einfach ein Küssli gegeben. Gönjamin-Basis. Ja, aber ist ja, wäre ja kein Problem. Aber ich glaube einfach, der Iratsch ist da sicher nicht auf irgendwie... Er ist auf No-Homo-Basis unterwegs, aber natürlich auf No-Homophob-Basis ist er unterwegs. Aber was er natürlich da nicht hat wollen bekommen, ist in erster Linie irgendwelche Krankheiten. Aber einfach auf Nummer sicher gehen hat er wollen, oder? In Zeiten vom Coronavirus. Er ist jetzt schon in Italien. Shit. Danke dir. Ciao. What the fuck? Wir filmen mit versteckter Kamera. Oh. Wir haben einen Comedy-Kanal auf YouTube. Das war nur ein kleiner Spaß. Wir filmen mit versteckter Kamera. Ich hab das mal auf, das sehen. Das ist geil. Das ist ja schräg. Das ist so geil, oh mein Gott. Ich würde das jetzt auch aufschreiben. Okay, das ist richtig geil. Ich schreib das auch. Oh mein Gott. Aber ich hab mich auch sowas, oh mein Gott, mein Herz. Ich hab mich so erschreckt, ne? Aber ist okay für alle, ne? Ja, natürlich. Alles klar, danke euch, ne? Ciao. Ey, Junge, ich wusste, dass du das bist. Ich schwör's dir. Ich dachte, ey, irgendwo kommt mir bekannt vor. Ich dachte, der klatscht dich, der wegen meinem Namen, ich dachte, was geht jetzt ab, Alter? Der kommt mir bekannt vor. Vielleicht hat er ihn schon kennt, aber ich glaube, in dem Fall nicht so extrem hat er ihn kennt. Aber ja. Junge, beste Mann. Ich hab sogar abonniert. Ich dachte, ja. Ja, da musst du mich doch erkennen. Ich muss erstmal denken, ich war voll geschockt, kurz geschockt. Aber ja, er hat abonniert. Ich hab's doch gewusst, Er hat irgendetwas gemerkt, dass irgendetwas im Busch ist. Ja, der Detektiv ist unterwegs. Ich glaube, der fragt nach Weg und so, ja, wir wollen eigentlich Limbecker Platz gehen. Mit versteckter Kamera dahin. Ach, da hinten. Das war nur Spaß. Ach, war schön in Ordnung. War sehr lustig. Ist okay, wenn du mit dabei bist? Mir ist das egal. Von mir aus gerne. Ja. Willst du vielleicht noch jemanden grüßen? Ja, ist doch mal alter Arbeitskollege. Wie heißt der Arbeitskollege? Ja, weiß ich nicht. Hast du den Namen vergessen? Ja. Ach, dann war es auch nicht so wichtig, ja, ne? Alles klar. Karl-Heinz, ich wünsche dir was, ne? Ciao. Karl-Heinz ist so ein herziger Typ. Also, wirklich, Kuss geht raus an den Karl-Heinz. Ihn hätte er noch sollen küssen. It's my life, I set my own salary. Ja, ich ratsch einfach wirklich. Ah, gerade gestorben am Coronavirus. Nein, aber er hat mich wirklich nicht enttäuscht. Like hatte ich schon davor gegeben, weil ich habe gewusst, dass es ein gutes Video wird.